Ich mache manchmal ein bisschen einen Witz daraus, weil ich halb Kroatin bin, dass es ein Klischee ist, das ich ja muss erfüllen muss. Mein Name ist Sarah und das ist mein Karren. In erster Linie habe ich gerne ein Auto, das schön aussieht. An diesem Auto gefällt mir besonders die Form von außen. Die Farbe finde ich echt sehr cool. Das ist wirklich schon vor 10 Jahren so meine Wunschvorstellung, einen roten BMW zu fahren. Ist nicht Statussymbol, ist mehr wirklich zu meiner Freude. Und ich freue mich auch jedes Mal, jeden Morgen, wenn ich ins Auto hocken und losfahren kann. Ich tue so gerne putzen, also das ist so ein bisschen mein Hobby, einmal in der Woche das Auto putzen. Die Reaktionen von Männern sind meistens eigentlich positiv. Grundsätzlich stehe ich eh nicht so auf Typen, die mega so materialistisch sind. Ich hätte nie gedacht, dass man für so etwas wie ein Auto so eine Freude haben kann, dass man sich Sorgen darum macht. Mein Auto ist für mich ein Symbol von Unabhängigkeit. Also ich liebe wirklich, herzugehen, wenn ich will, wo ich will. Ich sage meistens selber von mir aus, hey, als Halbkroatin muss ich ja BMW fahren. So erfülle ich mindestens ein Klischee, was natürlich überhaupt nicht stimmt für mich. Also es ist eben, wie gesagt, es ist das Auto, das ich für mich gekauft habe und nicht als Statussymbol. BMW-Fahrer gelten im Strassenverkehr als rücksichtslos. Ja, habe ich auch schon erlebt. Bin ich absolut nicht. Ich bin mega eher zurückhaltend, rücksichtsvoll, schaue lieber noch einmal mehr. Meine Wohnung, mein Auto ist mein Rückzugsort und wegen dem pflege ich es auch. Also ich gehe das Auto regelmässig waschen, einfach, dass auch ich mich wohlfühle damit. Musik ist wichtiger als der Motor.